Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir stecken da ja momentan in einem Loch fest und ich habe jetzt auf euch gewartet, dass wir einfach könnt mal weiterspielen und dass ich dann mich mal wieder rauswagen. Ich würde mal sagen, ich buddle jetzt einfach mal zuerst das oberste Feld weg, weil da einer tönt danach, als würden schon ein paar Zombies oder so bis auf uns warten. Sogar ein Creeper höre ich. Dann würde ich sagen, ah, komm, wir mampfen da mal schnell unser Mägeli voll, bevor wir uns da weiter durchschlagen. So, sehen wir da gerade irgendeinen Gegner? Hallo? Nirgends. Okay, es tönt einfach danach. Es tönt einfach danach. Wir haben in der letzten Folge geschaut, wo ich etwa circa hergekommen bin. Wir sind ja da aus Versehen in das Loch da runtergestürzt. Und da unten sehe ich auch wirklich ein paar Gegner. Und ich gehe irgendwie davon aus, dass wir irgendwie von da oben gekommen sind. Von dem Löchli da. Das heisst, wir müssen uns eigentlich irgendwie dort raufbuddeln. Ich habe mir gedacht, wir suchen uns jetzt eigentlich eine schöne Stelle, wo ich mir so wie eine Art Treppe kann machen kann, weil dann würde ich ja genug Stein formen, um mich dann dort können überbauen. Und daher würde ich mal sagen, wir fangen etwa mal da an. Ich glaube, da ist eine gute Idee, oder soll ich lieber an dieser Wand da hin? Komm, wir machen lieber an dieser Wand da hin. Da bin ich gerade schon einen Step näher. Jetzt muss ich wirklich einfach aufpassen, was ich da mache. Genau, jetzt könnten wir uns ja eigentlich einfach anfangen, da irgendwie. Ja, da kommt es dumm, hä? Kommt da ein bisschen dumm, wenn ich mir da versuche, Stege zu bauen. Ausser ich mache da irgendwie so. Und dann müssen wir mal schauen, ob das irgendwie würde funktionieren. Auch haben wir Erde. Nein, das funktioniert nicht, wenn ich das mir. Das funktioniert nicht, wenn ich mir das vorgestellt habe. Das funktioniert einfach nicht, wenn ich mir das vorgestellt habe. Wir haben 19 Blöcke. Komme ich mit den 19 Blöcken weiter? Oder soll ich da einfach mal so schnell einen Teil abbauen? Wir bauen da jetzt einfach mal schnell die Wände irgendwie ab. Vielleicht offenbart sich plötzlich so ein Wägli, das wir könnten brauchen. Vielleicht da zum Beispiel. Okay, dann bräuchten wir, was ich sicher mal machen müsste, ist ein Fäckchen, damit wir wirklich einmal etwas sehen. Und das ist, ah, ich zuerst gemeint, das ist Erde, aber wie es aussieht, ist das da der Granit, oder wie der genau geheissen hat. Und jetzt können wir uns ja da eigentlich gemütlich gegen buddeln. Ich halte jetzt schön meine Shift-Taste gedrückt, weil ich habe keine Lust, nochmal runterzugehen. Dass ich so viel Glück habe, das nochmal zu überleben, yeah. Da bin ich unsicher. Da bin ich ziemlich unsicher. Darum, da noch ein Lämpchen hin tun, sonst geht ja gar nichts. So. Kämpfen wir uns mal weiter gegen rauf. Dann hoffe ich, dass wir da irgendwie dann sonst mal auf der Oberfläche landen. Sonst tun wir uns dann einfach mal nach links buddeln. Ah, da haben wir noch irgendetwas. Und zwar ein Fledermäuschen. Und nochmal einen kleinen Eingang. Okay, wir haben das da irgendwie in eine andere Höhle reingebuddelt. Wir haben uns da irgendwie in eine andere Höhle reingebuddelt. Und da geht's wieder abwärts. Da geht's wieder abwärts. Okay, wir hätten sogar einen Weg gehabt, wie wir da rauf könnten. Aber dann würde ich sagen, dann buddeln wir uns jetzt links oder weiter gegen rauf. Was ist der Plan? Und wir buddeln uns einfach mal gegen rauf. Wir buddeln uns einfach mal weiter gegen rauf, weil es ist gerade gut, dann kann ich ein bisschen Bruchstein farmen, weil die können wir ja gut gebrauchen. Weil ich will sicher mal, sobald wir zurück sind, mal etwas Neues bauen. Und mir ist gesagt worden, und das würde ich auch gerne umsetzen, dass sobald ich würde etwas Neues anfangen zu bauen, dass ich sogar den Kreativmodus würde rein tun, dass wir uns in Ruhe dann wirklich können um unser Gebäude kümmern, wo wir würden gerne zusammen basteln und nicht die ganze Zeit von irgendwelchen Kreaturen genervt werden, wo wir am Nacht wollen auf den Zipfel gehen, sondern wir können wirklich dann auch komplett Nacht durch schön weiterbauen. Und das ist so ein bisschen der Plan dann auch dran, dass wir dann, sobald wir wieder das nächste Projekt anfangen zu bauen, gemütlich und in Ruhe würden auf Kreativmodus stellen, dass es wirklich kein Monster spawnt und dass wir wirklich einfach unsere Ruhe haben. So, ich weiss jetzt nicht, ob es vielleicht mal lohnen würde, mal nach rechts zu buddeln, mal schauen, ob dort sich irgendetwas verbirgt. Weil das einzige Problem, das wir haben, ist, wir befinden uns in einem Berg drinnen. Das heisst, es könnte möglich sein, dass wir uns jetzt einfach den Berg drauf graben. Ich baue jetzt einfach mal alles über, mal schauen, ob wir da. Oder ob wir sogar schon zu hoch sind, um an die Stelle zu gelangen, wo wir runtergefallen sind. Wir schauen jetzt einfach mal, wir schauen einfach mal. Aber wie es aussieht, sind wir jetzt auch schon wieder viel zu hoch. Warte, jetzt müssen wir da mal schnell güchseln. Wo sind wir denn jetzt? Wir sind auf. Ui, komme ich draus mit denen? Minus. Da. Chunk Dings. Wir sind auf Chunk 1. Okay. Ich bin mir aber immer unsicher, was genau für Daten ich muss anschauen. Da muss ich immer noch mal schnell ein bisschen reingüchseln, dass ich das richtig verstehe. Aber wie es aussieht, verstehe ich das schon richtig. Eigentlich wären wir auf der richtigen Höhe zum Rauskommen. Aber eben durch das, dass wir uns wahrscheinlich in einem Berg befinden, kann das gut möglich sein, dass wir da nicht rausfinden. Ah, kurze Rede, guter Sinn, wir sind draußen. Haben wir Glück, sind wir noch weiter raufbuddeln, weil wir wären automatisch eigentlich, hätten wir uns jetzt da den ganzen Berg drauf buddeln, was noch ziemlich mühsam wäre. Aber das heisst, wir haben unseren Weg nach außen gefunden. Nice! Und wir sind noch gut beladen. Also wir haben ja wirklich ein bisschen 47 Eisen, wir haben einen Smaragd gefunden, ein bisschen Diamanten. Also wir haben vor allem ein bisschen etwas gefunden, das ist schon mal ziemlich nice. Oh, wir haben sogar wirklich recht gute Bruchsteine jetzt noch gesammelt. He? Nice. Holz haben wir auch noch. Den Granit behalte ich jetzt mal noch, den könnte man vielleicht brauchen, um dann irgendetwas mal schnell zu bauen. Jetzt muss ich mal schauen, es sieht aus, als würde nämlich gerade dunkel werden draussen. Es sieht danach aus, als würde gerade dunkel werden draussen. Das heisst für mich, ich mache da ein Fackelchen schnell an, dann machen wir da hinten schnell zu. Machen wir da vorne schnell zu. Und dann tun wir da mal schnell unser gemütlichen, aber gemütliche Bett auspacken. Komm. Nice, okay. Dann gehen wir ganz kurz schläfeln. Gute Nacht miteinander. Ja, gutes Mörgeli. Und schon haben wir die Nacht wieder überstanden, ohne Problem. Das heisst, wir können jetzt da nämlich gemütlich und in Ruhe im frühen Morgen uns zuerst mal ein absolut köstliches Brot gönnen. Nice. Okay, ich würde sagen, wir erklimmen mal den Berg ein bisschen weiter. Weil da sind wir ja überall drinnen gewesen. Ich glaube, das ist sogar die Stelle, wo wir aus Versehen reingefallen sind da hinten. Ich höre die ganze Zeit irgendwelche Kreaturen, hey, das ist ja. Da kommt mir ja Angst über. Da kommt mir ja Angstzustände über. Ui, was ist da? Also hat es da nicht geladen, dass es mich so weit oben zeigt? Okay. Was ist denn da? Unwahrscheinlich, dass wir da Minen finden, aber wir schauen einfach mal ganz kurz schnell rein. Gut. Okay, da unten haben wir einfach Eisen und wir würden nur runterfallen. Mehr würde nicht passieren. Mehr sehe ich da gerade nicht. Oh. Was ist diese hier? Auch wieder Eisen und so, hä? Okay. Und ober uns ist irgendwo sind Zombies. Ich glaube, da drinnen im Fall. Aber ich würde sagen, wir ignorieren die Höhle ein bisschen. Ich will jetzt eigentlich nicht nochmal eine Höhle erkunden, aber wir suchen eigentlich eine Mine. Eine Mine mit Zugschiene und allem Drum und Dran. Zugschiene mit allem Drum und Dran. Pop, nehmen wir wenigstens noch ein bisschen Eisen mit, dass sich das auch gelohnt hat, dass wir da jetzt schnell sind, reingehen güchseln. Muss sich auch immer alles ein bisschen lohnen, wenn wir da gerade schon wenigstens Zeug anschauen. Da hat es auch gerade nochmal so irgendetwas. Aber ich würde sagen, wir versuchen einfach mal den Berg erklimmen. Wir versuchen einfach mal den Berg erklimmen. Wenn ihr wisst, wenn ich eine gute Wahrscheinlichkeit habe, um so eine Mine zu finden, dann wäre ich eigentlich gottesfroh, wenn ihr mir das mal ein bisschen könntet mitteilen. Weil dann würde ich da nicht noch planlos rumsuchen, sondern könnte sagen: „Ah so, dort ist sie, okay, machen wir.“ Jetzt bin ich runtergefallen wieder. Ah Mann. Muss ich Hacke geht jetzt gerade kaputt. Aber ich wollte jetzt den Berg erklimmen. Ich wollte jetzt den Berg erklimmen. Buddelt uns jetzt da einfach mal. Alles geht. Wieso kann ich da nicht immer so schief gumpen? Das geht bei mir. Ah, doch, das geht. Geht doch. Bin ich schon wieder am Motzen gewesen, bevor irgendetwas nicht gegangen ist. So. Okay. Sonst bauen wir uns da mal schnell ein bisschen gegen rauf. So, wir sind schon fast zu oben. Oh, da oben hat sogar Schnee. Ja. Voll cool. Ich glaube, da hinten wäre ich sogar besser raufgekommen, als jetzt da, wo ich raufgehe. Wir versuchen da jetzt den richtigen Berg wirklich erklimmen, kann man sagen. Oh, die sind auch fast kaputt. Ich habe gemeint, wir hätten noch fast komplett ganze. Hätte ich das gewusst, hätte ich jetzt nochmal eine neue gemacht irgendwann oder irgendwie. Hoppa. Bergsteigen auf höchstem Niveau, was wir da gerade machen. Okay, wir sind da langsam da oben nachkommen. Hoppa. Komm noch einer. Komm da drauf. Nicht, einfach nicht runterfallen. Der Rest ist mir egal. Einfach nicht runterfallen. Dann ist alles völlig in Ordnung. So. Zack, zack. Wupp, wupp. Okay. So, da. Komm. Ja, jawohl! Wir sind da oben! Oh, geil. Da oben hat ja alles voller Schnee. Wir sind über der Wolke. Nein, noch nicht ganz. Es geht noch weiter rauf. Komm, jetzt erklimmen wir richtig bergsteigerhaft den Berg da. Und dann können wir uns mal einen Überblick über alles schaffen. Oh mein Gott, wir sind über der Wolke. Da oben ein Hütchen wäre eben auch cool, hä? So, und jetzt können wir uns mal einen Überblick. Was ist das dort? Hä, was sind das da? Ich weiss ja nicht, wie ich zoomen muss. Das weiss ich noch nicht. Das wäre noch cool zu wissen. Dort hinten versteckt sich gerade irgendetwas. Wenn wir das mal anschauen gehen. Aber es ist mega da oben. Sehen wir unser Hütchen vielleicht von da aus? Es sollte ja irgendwo da hinten sein. Das sieht wirklich mega aus. Hat sich gerade noch schon gelohnt, hochzukommen, einfach wegen dem Ausblick. Aber ich wollte jetzt ganz kurz schon mal schauen, was das für Lölis dort hinten gewesen sind. Ob das irgendwelche Creeper oder so gewesen sind, wo da ihres Unwesen treiben, da in der wunderschönen Landschaft. Aber Minen oder so habe ich von da aus jetzt auch keine gesehen. Ich habe aber gehofft, so höher als man geht, desto eher, dass man vielleicht eine findet. Aber vielleicht ist das einfach auch nur so ein dummer Gedanke von mir. Aber da ist irgendetwas rumgeschlichen. Dort unten sind's. Okay. Kommen wir das da langsam durch ab. Um Minenschacht oder so. Von der Höhe her sehe ich nicht. Da hinten haben wir nochmal eine Höhle da. Aber sonst sehe ich. Oh mein Gott! Was ist denn das? Ja, hoi zusammen. Wieso zielen die auf mich? Oh, jetzt machen sie noch komische Geräusche. Okay, sie spannen ihre Bogen. Was sind ihr? Was sind das für Viecher, die mich da jetzt gerade angreifen? Wieso greifen die mich an? So, eine ist tot. Freiwilliges Exil? Hä? Ich habe so Zeiten noch nie getroffen. Ominöses Banner. Was mache ich mit dem? Hä, was wollte ich mit dem? Ein ominöser Banner. Okay. Keine Ahnung, was ich mit dem soll anstellen. Ich habe keine Ahnung, ich habe keine Ahnung, ich komme nicht raus. Wenn ihr es wisst, sagt es mir doch liebend gerne in den Kommentaren. So, da haben wir noch irgendeine Höhle, da können wir mal schnell noch reingüchseln. Und sonst würde ich sagen, okay, da geht's noch ein bisschen tiefer runter. Es wäre auch cool, wenn wir einen Minenschacht würden finden, aber ich... Ich habe gehofft, wir finden in den Bergen einen, aber wie es aussieht, ist das einfach... Hey, was habe ich jetzt da einen für so... Ich habe da einen. Da rechts irgendeinen Buff, was ist das? Habe ich das... Ich kann das aber irgendwie nicht anschauen. Was das genau soll sein. Das da hinten. Was ist das? Okay. Aber wir haben einen ominösen Banner gefunden. Muss man nachher mal sagen, angüchseln, was man mit so einem ominösen Banner macht. Da geht's ein bisschen runter. Dann können wir mal aufpassen, einfach nur, dass ich wieder abwärts gehe. Zack. Ein Creeper! Hm? Nein, ich hab's mal geschafft, ihn erledigen, ohne dass er sich gerade in die Luft sprengt. Nice, nice, nice. Okay, aber da geht's nicht wirklich weiter. He? Okay, das ist einfach so ein kleiner Dings gewesen, so eine kleine Schlucht mit ein paar Münsterli drinnen. Aber die Fackeln nehme ich gerade mit, weil ich finde das unnötig, wenn wir die da einfach stehen lassen, wenn wir sie nicht brauchen. Sonst haben wir da wirklich langsam nichts mehr zu erkunden. In einem Dschungel bin ich halt auch unsicher, ob es da noch irgendetwas Spezielles gibt. Das könnten wir uns sonst auch mal anschauen. Aber solange wir noch Essen dabei haben und ein paar Platz im Inventar, können wir ja uns ja da ein bisschen mal gehen umforschen, wo wir da genau an, also was wir irgendetwas Spezielles finden. Im Dschungel sind wir da gespawnt. Also da sind wir ganz am Anfang drin gespawnt. Oh, Eier. Nehmen wir liebend gerne mit. Die können wir brauchen, um neue Vögel, also neue Hühner in unseren Stall zu rühren. Komm, das Ei nehmen wir auch mit. Da sind mega viele Hühner unterwegs. Moin moin. Gibt's in einem Dschungel auch noch irgendetwas Spezielles oder ist ein Dschungel einfach ein Dschungel? Okay, komm, wir gehen mal rein schauen. Wir sind ja schon mal da drinnen gewesen, wir sind da drinnen gespawnt. Das heisst, wir könnten uns ja einmal wirklich mal zuerst mal umschauen. Vielleicht finden wir ja noch irgendetwas Witziges. Ich sehe so nichts, außer einfach Bäume, Noch mehr Bäume. Und noch mehr Bäume. Kann ich da? Ja, das sind Ranken. Die würde ich gerne mitnehmen, aber ich glaube, für das bräuchte ich eine Schere. Weil mit denen könnten wir unser Haus dekorieren. Oder kann ich die so abschlagen? Nein. So geht das nicht. Für das bräuchte ich, glaube ich, eine Schere. Wir sollten uns, glaube ich, mal eine Schere machen. Das würde sich wahrscheinlich. Ist das ein riesen Bambus? Okay, nice. Ja, so kann man Bambus auch farmen. Ist, glaube ich, Bambus oder nicht? Bambus und Zuckerrohr. Okay, den Bambus nehmen wir doch liebend gerne mit. Mal schauen, ob wir den für irgendetwas gebrauchen. Okay. Ich glaube, es wäre mal wirklich praktisch, wenn wir eine Schere machen. Dann könnten wir nämlich so Ranken mitnehmen, um unser Haus zu dekorieren. Ich glaube, das könnte nämlich noch cool aussehen. Aber für das bräuchte ich eine Schere. Und wir müssen für das einen Ofen bauen, um können das da ein bisschen Eisenerz rausbekommen. Weil wir haben ja nur Eisenerze so dabei, nicht geschmolzen. Aber wir schauen jetzt zuerst mal noch ein bisschen umeinander, ob wir da noch irgendetwas finden, aber ich gehe nicht davon aus, dass wir da jetzt noch irgendetwas. Noch mehr. Ui, eine riesen Bambusfarm da hinten. Ui! Oh mein Gott! Da sind sie aber gerade wirklich übertrieben mit dem Bambus. Ich weiss auch nicht, für was wir Bambus gut können brauchen, aber wir bauen uns jetzt da sicher mal ein bisschen ab, wenn wir gerade schon so viel. Lecco mio! Ich hätte jetzt nie erwartet, dass wir so viel aufs Mal finden da. Wie viel haben wir schon? Mehr als 64. Okay, mehr als 64 hätte ich jetzt eigentlich noch unbedingt mitnehmen. So, hier liegt noch ein Ei, das nehmen wir sicher mit. Ja, aber das Geräusch, wenn man die abhaut, ist mega cool. So. Komm, 5 lassen wir liegen. Und noch ein bisschen. Ah, jetzt habe ich wieder aus Versehen einen aufgenommen. Und wir schauen mal weiter umeinander. Wieso hat es denn da so viel Bambus? Oh mein Gott! Ein Panda! Ein Panda! Darum hat es da so viel Bambus. Jetzt chillen die Pandas da. Oh je, greifen die mich an wie die Eisbären? Greifen die mich echt an wie die Eisbären? Oder chillen die da einfach? Hallo! Jö! Mit meinem Baby! Kann man euch eigentlich auch fangen? Oder sind die einfach Dekoration? Ich glaube, das sind einfach Dekorationen und chillen da. Da hinten ist einmal ein Bambus. Leck, bist du ein dicker Brocken. Okay, wir werden angegriffen. Hopp. Ich glaube, wir machen da jetzt mal schnell uns zu. Dann können wir da, weil dann sollten wir nämlich ein Bett aufstellen. Aber jetzt machen wir uns ganz kurz schnell ein bisschen Blöds, weil jetzt könnten wir uns schnell mal ein. Hä? Ah, ich muss einen Ofen im Dings machen. Komm, wieso nimmst du jetzt das nicht auf? Habe ich jetzt etwas noch aufgenommen, das nicht? Ja, faules Fleisch kann man wegtun. Nehmen wir lieber die Steine mit. Okay. Dann stellen wir ganz kurz schnell unser Werkbänkchen auf. Dann würde ich gerne schnell einen Ofen machen. Hoppa. Dann machen wir uns ganz kurz schnell einen Ofen. Zack. Und dann können wir nämlich da ein bisschen Eisenerz rein tun, ein bisschen Kohle. Und dann tun wir unser Bettli wunderschön schnell da in die Ecke reinbauen. Jetzt geht's nicht, hä? Ich muss da noch mal schon eins breiter machen. Jetzt erst muss ich das Bett aufstellen. Wo ist jetzt meine Spitzhacke hin? Da oben. So. Du kannst jetzt nicht schlafen, es sind Monster in der Nähe. Das ist mir irgendwie eigentlich fast schon klar gewesen, weil das, so wie das da um mich herum grunzt. Aber wieso wissen die, dass ich da rein bin? Die sollen sich doch einfach. Die sollen verschwinden. Einfach verschwinden. So, der eine Bambus braucht man nicht, also wir können wirklich ein paar Sachen dann aus dem Inventar wegrühren. Die Angel würde ich halt noch gerne mitnehmen. Das Holz auch. Die andere Seite und der Granit, den könnten wir dann eigentlich loswerden. Schwarzpulver braucht man, glaube ich, einfach für TNT und so, darum könnten wir das auch mal fortschmeißen. Sonst würde ich eigentlich alles mitnehmen, besonders Bruchstein und so. Erde könnten wir halt noch loswerden dann. Erde könnten wir ja eigentlich dann noch loswerden. So. Genau. So, was wollen wir loswerden? Ein bisschen Erde, der Bambus kann da bleiben. Das Zuckerrohr wollte ich noch schon mitnehmen. Das ominöse Banner, der verwundert mich immer noch, was das soll sein. Der verwundert mich wirklich immer noch, was es soll sein. Aber die Sachen wollte ich mitnehmen, das wollte ich mitnehmen. Viel wollte ich mitnehmen, wollte ich mitnehmen. Verfaultes Fleisch können wir da ran. Das Schaf können wir noch kochen, wenn wir das schon extra umgebracht haben. Jetzt bin ich am Überlegen, ob wir einfach einen 64er Stack Bambus mitnehmen. Und damit wir jetzt nicht unbedingt allzu viel Bambus, weil ich denke, 64 Bambus lange, weil ich weiß auch nicht, für was ich den genau soll brauchen. Diamant und das können wir mitnehmen und die könnten wir eigentlich gebrauchen, dann zum irgendwo bauen, aber ich lasse die lieber da, dann haben wir wieder ein bisschen mehr Platz im Inventar. Dann würde ich sagen, dann ist das eigentlich soweit schon mal okay. Wir haben da jetzt gerade 11 Eisen. Mit denen können wir uns direkt nochmal schnell Spitzhacke bauen. Dass wir wieder eine auf Reserve haben, weil die ist jetzt gerade bald kaputt und jetzt müssen wir schon schauen wegen der Schere. Eine Schere. Wie funktioniert eine Schere? Wie baue ich eine Schere? Werkzeug ist eigentlich da vorne. Schere, da ist Schere. Okay. Dann haben wir noch eine Schere, mit der können wir dann die Sachen abbauen. Die Ranken da, die, ich weiss genau nicht, wie die heissen. Und gleichzeitig können wir mit denen dann sowieso gerade bei den Schäfli ihre Wolle wegnehmen, was noch ziemlich praktisch könnte sein. Mein Schild hat noch genug, meine Rüstung sollte eigentlich einmal momentan noch genug haben. Ich denke, dann sollte das eigentlich so weit lange. Dann nehmen wir das Eisenerz mal schnell wieder raus. Ja gut, eigentlich können wir es machen lassen. Kann ich jetzt schlafen? Ich kann immer noch nicht schlafen. Jetzt kann ich schlafen, oh mein Gott. Gute Nacht. Nice! Oh, jetzt habe ich aus Versehen einen Screenshot gemacht. Ja moin! Aber dafür haben wir jetzt mal können schnell Eisen braten, dann können wir das rausnehmen, das rausnehmen. Dann sieht das Ganze eigentlich schon mal schmackhaft aus. Dann können wir nämlich jetzt mal schnell alles abbauen. Können wir jetzt mal schnell alles nochmal abbauen. So, und jetzt haben wir ja sicher mal noch einen Platz im Inventar. Nur ein Platz. Nur ein Platz. Dann würde ich sagen, dann gehen wir wirklich ein paar von diesen Ranken noch schneiden und dann würden wir uns mal auf den Retourweg machen, damit wir wirklich, die Sachen können wir wirklich da lassen. Und ja, dann würde ich sagen, gehen wir ein paar Ranken schneiden und so weiter. Und so weiter. Aber wisst ihr was? Ich persönlich würde sagen, ich warte da Ihnen mal wieder. Bis in die nächste Folge, wenn ihr dann wieder einschaltet. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag und Abend. Bis in die nächste Folge, wenn es wieder heisst, Runde Minecraft mit dem Schweizer. Danke vielmals und ciao.